So, weiter geht's. Also, jetzt haben wir endlich herausgefunden, wie das mit diesen Pilzen funktioniert. Der Vollständigkeit halber schauen wir, nachdem die Wölfe wieder alles niedergemetzelt haben, ob das mit dem, was ist das? Rentier, Elch, Hirsch. Der hat die auch Haut. Rehhaut. Geh mit Fuß, das ist also nichts. Mein Problem ist, ich muss da durch und da hat es zwei Wölfe. Ja, jetzt tun wir uns auf den Weg durchballern. Ich schiesse wirklich super. Warte mal, ich habe immer noch die leere Hülse liegen, aber gut. Ich gehe jetzt mal davon aus, dass man das in Story Mode nicht braucht. Mein Gott, schiesse ich schlecht. Mal das lange, damit ich da jetzt durchsäckeln kann. Sieht, glaub, gut aus. Ja, jetzt haben wir noch viel Zeit vertrödelt. Oh ja, ich hoffe, das langt noch. Überladen? Tatsächlich. Genau einer, was nicht vertreibt hat, dann lassen wir den mal weg. Es heult wieder. Ja, das ist jetzt natürlich ein Seich. Es wird natürlich immer müder und müder und entsprechend ist die Gesamtkapazität auch immer weniger. Das ist doch noch ein Lagerfeuer, ich probiere jetzt mal frech übers Wasser zu rennen. Ach, dort hat es einen Wolf. Ah, eines Tages will ich einbrechen und dann. Ich bin Löli, echt. Get away, you mother! Ja, Gotta stop that bleeding. Das ist wirklich super gewesen. Ich dachte, wieso habe ich keine Bandage mehr? Ja, es ist schon, es gibt wieder eine grosse Reparaturübung, Infektionsrisiko. Müsste ja etwas dagegen haben. Wo ist mein Gewehr? Ja, ist ja nicht so wichtig. Kann man liegen lassen. Jetzt weiss ich, wo das eine Verstauchungsgefahr war. Kann man gewusst, dass das schon gelootet hat? Nein. Mein Gott. This'll keep the lamp burning. Ja, das bringt ganz viel, wenn man keine Lampe dabei hat. Oh, es ist ja doch noch ein gewisser. Gewisse Distanz da bis zu der Hütte. Ah, ich glaube, das jetzt. Das ist das Meli, hä? Die ganze Hütte. I'd eat snow if the hypothermia wouldn't kill me. Ich muss nachher mal den Tag anschauen, wie es jetzt da aussieht. Also ob das schlau ist, nicht so viel Leute mitnehmen oder wie schwer das die sind. Ah, wie komme ich jetzt zu dieser Hütte? Da sieht wieder mal ein einfacher Zaun ein unüberwindbares Hindernis. I could eat anything. Da ist das gewesen. Wer hätte gedacht, dass ich da jemals wieder zurückkomme? 5 Kilo haben wir mehr. Da ist noch mehr Platz. 30. So, also tun wir mal Loot weg. Das Zeug ist ein halbes Kilo. Es geht eigentlich noch zweimal Rehhaut. Wir haben da ein Werk gemacht. Ich muss schnell schauen, was ich mit dem Zeug überhaupt machen kann. Hasenpilz braucht man einiges. Wolfspelz fände ich cool. Mit dem Reh kann ich im Moment nichts machen. Vielleicht gibt es irgendwann mal ein Rezept, aber im Moment nicht. Also, dann schmeißen wir die da weg. Holz schmeiße ich auch mal drin. Ich muss mal schauen, wie es mit dem Gewicht aussieht, wenn ich da aufgeräumt habe. Das brauche ich alles. Das wird es gerade verspeisen. Netzzeug hätte ich dabei. Stoff aber nicht. Das ist die grosse Frage, ein bisschen Zeit hätte ich noch. Es gibt Leder. Also ich könnte höchstens den da zerlegen. Wo ist er denn? Hallo? Ich bin blind. Ah, da. Ich bin wirklich blind. Ja. I need some water. It's getting dark out here. Time to look for shelter. Ja, das wird noch knapp. Ich denke, ich mache das für. Oh. Wo ist jetzt die auf magische Art und Weise hergekommen? Nö, das muss ich doch nicht machen. Zurück zu dem, was ist am dringendsten zu präparieren. Ist nicht der, es wäre scheiße, wenn der jetzt auch noch kaputt wird. Okay, Stoff haben wir nicht mehr. Dann gehen wir da nochmal durch, den behalten wir das gut weg. Da ist nichts. Das werden wir jetzt im Kopf putzen. So, wäre cool, ich würde eine Waffe bekommen. Schlafen da oben. Ah, da hat sogar noch ein Stoff. Für Zeit. Kann ich da noch etwas reparieren mit einem Stoff? So, dann haben wir uns eine Kanada Could end up being useful. Unbedingt ist doch viel besser und ich sehe viel cooler aus damit. Ja, beenden wir mal die Folge und dann wird pennt. Das dunkt mich ein guter Plan. Jawohl, danke fürs Zuschauen. Bis zur nächsten Folge. Ich sage Tschüss.